Wetter isch schön und i het z'viel z'tue. Darum die höchste Form der Prokrastination und schönste Form des Ausreiten. Es hat Kühe. Wieso müssen wir immer den ganzen Baum mitnehmen? Ein guter. Ist aber nicht fair dem Ross gegenüber, dass du mit AirPods reitest. Wie langweilig ist es? Als ob das aber stimmt. Was mich richtig wundernimmt, ist, ob ihr irgendwelche Rituale habt, die ihr so durchführt. Zum Beispiel meine Mutter hat mir als Kind immer beigebracht, dass, wenn man auf einem Ross reiten darf, dass man nachher muss Danke sagen und vorher immer Hallo sagen muss. Oh. Hallo. Jetzt hat die fast eine überritten. Weißt du, was Ho heisst? Wo gehen wir? Ich will da. So langsam, Bro. Bro. Oh, das ist das geilste Gefühl auf der Welt. Hui. Oh. Aha. Puls 165. Aber die ist ja nicht anstrengend. Wir haben ein Problem. Eigentlich nicht, weil es ist ein Springross, aber so ein Lüpfen. Null gelüpft. Und jetzt gehen wir da außen um. Hallo. Ich bin wie auch noch oben drauf. Alles sicher. Das sind unsere Stats. Ich muss sagen, ich bin ein Mensch. Oh, mega cringe. Aber danke, dass ich auf dieser